Meine Damen und Herren und alle dazwischen und außerhalb, am 9. Juni ist Europawahl. In 2 Wochen. Haben Sie einen Kommentar dazu? Ja, habe ich. Aber nicht fürs ZDF. Wow, sorry. Es ist viel passiert seit der letzten Europawahl vor 5 Jahren. Keiner mag mehr deutsche Nazis im Europaparlament. Ich würde sogar so weit gehen und zu sagen, Nazis haben jetzt Angst vorm ZDF und nicht mehr andersrum. Wir hatten eine Pandemie, Inflation, es gibt einen Angriffskrieg in Europa, aber es gibt auch Entwicklungen, die Angst machen. Künstliche Intelligenz. Also ich sag mal, man merkt schon die Blicke auf dem Flur im Bundestag. Da wird einem auch gern mal hinterhergepfiffen oder Goldlocke gerufen. Das ist eben das Kreuz, das Menschen mit vollem Haar zu tragen haben. Ja, kenne ich. Das ist KI, künstliche Intelligenz. Das Hype-Thema in Europa, wissen sogar Laien. Die künstliche Intelligenz eröffnet uns Welten. Das ist fantastisch. Ja, natürlich ist KI fantastisch, liebe Frau Kommissionspräsidentin. Darum ist es auch nur logisch, dass die EU Milliarden in geile KI-Forschungsprojekte steckt. Could our home electronics become completely automated? We may live in smart homes and reside within smart cities. The European Commission, together with the EU member states, are funding important scientific projects to help shape Europe's future. Smart Homes, Smart Cities, smarte Häuser, smarte Städte, ein smartes Europa. KI ist die Zukunft der EU. 2 von 12 europäischen Sternen sind heute schon von KI gemacht und Sie werden niemals erraten, welche es sind. KI ist die Zukunft. KI wird Europa besser machen. Und smart, smart, smart. Aber leider wird unser smartes Europa bedroht. Wir haben ein riesiges Problem. Na, mit den ganzen Ausländern. Ja, genau. Ja? Denn Europäische Union bedeutet ein starker Bund aus einem Heimatland und 26 Ländern randvoll mit Ausländern fürchten sich gemeinsam vor Ausländern. Aber zum Glück kommt jetzt künstliche Intelligenz. Die EU und ihre Mitgliedstaaten wenden sich in ihren Anstrengungen, den Grenzschutz zu stärken und Sicherheitsrisiken im Zusammenhang mit grenzübergreifendem Terrorismus und Schwerkriminalität zu verringern, zunehmend KI-Technologien zu. Dies ist der jüngste Ausdruck eines größeren Trends in Richtung smarterer EU-Grenzen. Die EU ist in Gefahr. Und zwar nicht wegen Herbert Kickl, Viktor Orban, Wladimir Putin, Rechtsruck oder diesen autoritären, demokratiefeindlichen Wichsern, die seit kurzem an unseren Colaflaschen baumeln. Nein! Die EU ist in Gefahr wegen die ganze Ausländer, glaubt die EU. Die EU braucht darum jetzt smarte Grenzen, Smart Borders mit KI. Das ist eine spannende Idee. Was sagt da unser unabhängiger ZDF-Magazin Royal Ethikberater dazu? Danke für die erste Einschätzung, Professor Ralf. Also, schauen wir uns die KI-Vision der Europäischen Union mal ein bisschen genauer an. Die EU will also mit künstlicher Intelligenz die Außengrenzen absichern, gegen Ausländer. Europa soll zu so einer Art Smart Home werden. Und da, kann ich mitreden. Ich habe nämlich selber so eine Art, also ich habe selber ein Smart Home. Musste ich auf der investigativen Immobilienplattform TikTok erfahren. Dies ist Jan Böhmermanns Haus im Wert von 5 Millionen Euro. Gelegen in Pulheim, nahe Köln, strahlt es eine zeitlose Eleganz aus. Von üppigen Gärten umgeben, bietet das Anwesen einen atemberaubenden Blick und eine Atmosphäre der Ruhe und des Luxus. Ja, das ist nämlich mein privates Smart Home. Das kann ich per Handy von unterwegs aus steuern. Mit 500 Kameras und mein Whirlpool hat Voice Recognition. Mein Briefkasten schickt mir automatisch eine E-Mail, wenn dienstags die neue Welt am Sonntag eingeworfen wird. Die normale Milch ist fast alle. Jetzt nachbestellen. Ah ja, mein Kühlschrank, ich muss mal ganz kurz, Sekunde. Bitte Milch nachbestellen. Buttermilch ist auf dem Weg zu dir. Nein, nicht Buttermilch, normale Milch. Die Technologie könnte schon noch ein kleines bisschen smarter sein, aber KI ist ja gerade erst am Anfang. Da müssen wir Menschen eben zur Sicherheit noch mal ein Auge drauf haben, wie sich das alles so entwickelt. Sonst kann es nämlich echt Probleme geben. Our number one priority is to ensure AI develops in a human-centric, transparent and responsible way. Human-centric, transparent und responsible. So soll KI in der EU sein, hat Ursula von der Leyen letztes Jahr verkündet. Auf den Menschen ausgerichtet, transparent und vor allen Dingen verantwortungsbewusst. So kennt man die EU ja eigentlich überhaupt nicht. Und darum sind wir natürlich misstrauisch geworden und haben uns gemeinsam mit der NGO Algorithm Watch hunderte Seiten, teilweise interne Dokumente zu EU-geförderten KI-Smart-Border-Forschungsprojekten angeschaut. Forschungsprojekte, die die EU-Außengrenzen in Zukunft smart machen könnten. Mit KI zum Beispiel
Dieses Projekt hier, Roborder, schon mal ein geiler Name. Domo arigato, Mr. Roboter, Domo. Thank you very much. Domo, Domo. Worum geht's? Das Ziel des EU-finanzierten Projekts Roborder ist die Entwicklung und Demonstration eines vollständig funktionsfähigen autonomen Grenzüberwachungssystems. Das System umfasst unbemannte mobile Roboter, darunter Fahrzeuge für die Luft, die Wasseroberfläche, für Unterwasserzwecke und den Boden, die sowohl unabhängig als auch in Schwärmen operieren. Mobile Roboter, die autonom in Schwärmen operieren. Geil, sowas hier? Was sagt der unabhängige ZDF-Magazin Royal Ethikberater dazu? Das passt. Gute Idee, na klar, was soll schon schiefgehen, wenn Roboter autonom in Schwärmen operieren? Im Wasser, unter Wasser, an Land und in der Luft. Das Forschungsprojekt Roborder lief von 2017 bis 2021 von der EU gefördert mit 7.999.315,82 €. Roborder forscht an künstlich intelligenten, autonomen Schwärmen. Sowas kennt man eigentlich nur aus der Natur. Von Bienen oder von Taylor Swift-Fans. Woo, Swifties! Gelsenkirchen, willkommen! Woo! Mit Roborder könnte die EU ganze Gebiete automatisiert überwachen, zum Beispiel an der griechischen Grenze. Hier in diesem Testvideo fliegen Roborder-Drohnen autonom in der Luft und erkennen automatisch verdächtige Ausländer. Hier, Person in Rot, typisch, wie der schon so verdächtig läuft, der Ausländer über den Strich. Schnell hinterher. Und die Drohne gibt Alarm beim Grenzschutz. Ist nur blöd, wenn der Ausländer eine Siesta macht vom Drogendealen auf einer Parkbank. Da verliert die Drohne den noch aus dem Blick zur Zeit. Aber das ist ja alles noch Work in Progress. Autonome Menschenjagdroboter mit KI. Roboterschwärme, die die EU in Zukunft natürlich für alles Mögliche nutzen könnte. Automatisiert Menschen an der Grenze verfolgen. Identifizierung verbessern und illegale Aktivitäten verfolgen. Aber natürlich auch Menschen automatisiert retten. Schutz von Menschenleben an Land und auf See verbessern. Denn dafür ist die Europäische Union ja weltbekannt. Wegen solcher unmenschlichen Aktionen geriet Frontex in Verruf. Pushbacks heißen sie. Die Küstenwache einzelner EU-Länder, in diesem Fall Griechenlands, drängt Flüchtlinge mit Gewalt auf das Mittelmeer zurück. Ein Verstoß gegen europäisches Recht. Und jetzt stellen Sie sich mal vor, das machen in Zukunft keine gefühlskalten Frontex-Beamten mehr, sondern warmherzige autonome Roboterdrohnen mit KI. Man wird ja wohl noch träumen dürfen. Obwohl, können Roboter eigentlich gegen Menschenrechte verstoßen? Ach, da eröffnen sich ja ganz neue ethische und juristische Fragestellungen. Auf jeden Fall, ey, viel Erfolg, Amal Clooney, das hier in Den Haag einsperren zu lassen. Flieg, kleiner Frauen, flieg! Roborder war ein EU-gefördertes Forschungsprojekt, bei dem natürlich super strenge ethische Regeln gelten. Wenn Ihre Forschung für militärische Anwendungen oder Zwecke eingesetzt werden soll, kann sie nicht gefördert werden. Freude schöner Götterfunken, ganz ehrlich, in Europa steht nämlich Ethik über allem. Und da möchte man sich als Europäer in wirklich aufstehen, sich ans heiße Herz fassen und aus voller Kehle singen. Gott bewahre Europa. Lass uns alle fest zusammenstehen. Ja, und dann haben wir aber leider im Roborder PDF zur Marktanalyse mal interessehalber Steuerung F gedrückt oder wie meine Mutter sagt, Strick F und nach dem Begriff Militär gesucht und huch. Endnutzer sind die Personen, Organisationen, die das Roborder-System letztlich nutzen werden oder für die es letztlich vorgesehen ist. Militäreinheiten. KI-Technologie, die mit zivilem Forschungsgeld entwickelt wurde, könnte am Ende also doch beim Militär landen. Bekannte Person. Eingang Foyer West. Christian Privat. Oh, mein Paddle-Tennispartner und Medienrechtsanwalt, mein lieber Freund, Staranwalt Christian Schätz, steht vor meinem Haus. Jetzt schon? Ist das freitags so fix mit Till Lindemann schon vorbei? So ganz schön früh. Hey Christian, ich bin noch auf der Arbeit. Nimm dir gerne schon mal eine Buttermilch aus dem Kühlschrank. Ich bin in 10 Minuten da. Ich mach dir schon mal die Tür auf. Eingang Foyer West öffnen. Eingang Foyer West. Krokodilgehege wird geöffnet. So. Ja. Smarte KI-Technik kämpft noch mit Kinderkrankheiten. Aber ich sag immer, besser mit Kinderkrankheiten kämpfen als mit Krokodilen. iBorder Control ist auch so ein tolles KI-Projekt der Europäischen Union. Von 2016 bis 2019 ließ die EU daran forschen. Fördersumme nur 4.501.877,50 €. iBorder Control klingt so ein bisschen so, wie wenn ein bayerischer Grenzschützer einem tschechischen Grenzschützer erklärt, was er beruflich macht. iBorder Control. Du, Border Control.
I border control, du a border control, mir border control. Comprehende? I border control ist aber leider was ganz anderes. Some EU-funded projects have tested AI algorithms to detect people's emotions. By analyzing facial expressions, such applications could establish whether a traveler is lying during a border check. KI soll menschliche Emotionen in Gesichtern erkennen können. Erzählt uns jemand, in dessen Gesicht nicht mal Menschen menschliche Emotionen erkennen können. Ein Teil von iBorder Control ist ein KI-Grenzbeamter, ein KI-Avatar. Er hier. Er soll eines Tages Ausländern, die nach Europa wollen, per Videocall Fragen stellen und dabei per KI-Gesichtsanalyse analysieren, ob Menschen lügen oder nicht. Und wenn die KI dann eine Lüge entdeckt, dann sagt sie automatisch: Verpiss dich, du Hurensohn! Ist doch scheiße. Mein Gott! Das Problem an dieser genialen iBorder Control KI-Idee ist nur, es gibt leider nur exakt einen einzigen auf der Welt, den man zuverlässig am Gesicht ablesen kann, wenn er lügt. Pinocchio! Man kann Menschen nicht zuverlässig am Gesicht ablesen, wenn sie lügen. Auch KI kann das nicht. Es funktioniert einfach nicht. Lügner am Gesicht erkennen, das hat die Menschheit bereits erschöpfend erforscht. Liebst du Annette von ganzem Herzen? Deine Antwort ist ja, aber wir erinnern uns an seine Reaktion eben, oder? Lasst uns schauen. Das hier ist dein Ergebnis. Lüge. Lügner! Ab nach Ruanda mit dem! Der iBorder Control Lügendetektor ist die Brit unter den KI-Grenzschutztechnologien. Nur in unseriös. Unsere Reporterin gab ehrliche Antworten auf alle Fragen, aber wurde von der Maschine als Lügnerin eingestuft. Mit 4 falschen Antworten von 16. Manche JournalistInnen haben Radiogesichter, andere haben Lügengesichter. Halt eine Lügenfresse, Lügenfresse. Was kann die KI dafür? Es gab also ein bisschen öffentliche Kritik am ethisch schwierigen iBorder Control KI-Lügendetektor. Aber die zuständige EU-Kommissarin Ylva Johansson konnte beruhigen. Ferner handelte es sich bei iBorder Control um ein Forschungsprojekt, bei dem es nicht darum ging, ein tatsächlich funktionierendes System zu erproben oder einzuführen. Keine Sorge, das ist alles nur ein Test gewesen, sagt die zuständige EU-Kommissarin. Das Blöde ist nur, die internen Dokumente zeigen, iBorder Control hätte schon Bock. iBorder Control wird hauptsächlich von der Industrie mit dem Ziel entwickelt, eines Tages über Forschungsergebnisse hinaus und in echte Produkte auf dem Markt überzugehen. iBorder Control soll also ein echtes marktfähiges Produkt werden, sagt das Team von iBorder Control. KI-Forschungsteam oder EU-Kommissarin, ach, wenn es nur eine Technologie gäbe, mit der man rausfinden könnte, wer die Wahrheit sagt. Gibt es doch, Waterboarding. Aber bis künstliche Intelligenz in Europa das zuverlässig kann, wird sie hier bei uns für wichtigere Sachen gebraucht. Da sich einige aus der Merkules-Community gewünscht haben, dass ich als nächste Challenge wieder Kanzler machen soll, kommt hier die Bedingung. Wenn dieser Beitrag 100.000 Likes bekommt, drücke ich den Amnesie-Scholz und seine gottlosen Dönerpreise ins Nirvana. Wir stemmen das. Ja, dafür wurde KI gemacht. Für ehrliche, einfache Lacher, die weder Persönlichkeitsrecht noch Urheberrecht verletzen. KI, das muss man sich mal vorstellen, soll von außen automatisiert erkennen, was Menschen im Innersten denken und fühlen. An sowas lässt die EU forschen und weiß natürlich, dass das ethisch heikel wird. Angesichts der Tatsache, dass das Projekt komplexe und erhebliche ethische Fragestellungen umfasst, ist es erforderlich, dass ein unabhängiger Ethikberater ernannt wird. Leider wollte uns die EU-Kommission nicht verraten, wer der unabhängige Ethikberater für iBorder Control war. Neben vielen anderen Sachen ist auch der Name des Ethikberaters in den Forschungsunterlagen überall geschwärzt oder ausgegrollt. Nur, hups, an einer Stelle aus Versehen nicht. Und darum konnten wir herausfinden, der unabhängige iBorder Control Ethikberater war zur gleichen Zeit Dozent an der Leibniz-Uni Hannover, die selber an iBorder Control mitgearbeitet hat. Der unabhängige Ethikberater war Dozent sogar am selben Institut, das mitgeforscht hat, mit 12 bis 24 Lehrveranstaltungsstunden pro Semester. Wintersemester 2015-16, 16-17, 17-18, 18-19. Ja, aber was sind schon so ein paar Blockveranstaltungen in einer Uni? Da ist man doch trotzdem noch ethisch unabhängig. Unabhängigkeit und die Freiheit von jeglichen Interessenskonflikten sind Voraussetzungen für die Teilnahme an diesen Ethikbeiräten. Ach so, jegliche Interessenskonflikte müssen vermieden werden, sagt die EU-Kommission. Und was sagt die Leibniz-Universität Hannover? Euer unabhängiger KI-Ethikberater war denn nicht
eventuell doch vielleicht ein bisschen von euch abhängig? Nein, ein wirtschaftliches Abhängigkeitsverhältnis ist im Hinblick auf die Stundenanzahl und Vergütung der Lehraufträge Leibniz-Uni Hannover-seitig entschieden zurückzuweisen. Was nichts anderes heißt als, nee, ey, wir haben dem so wenig Geld bezahlt. Da kannst du doch niemanden mit abhängig machen. Starkes Argument von der Leibniz-Uni Hannover, der Uni mit den 52 unabhängigen Ethikzähnen. Keks, wieso nennt man eine Uni nach einem Keks? Ich meine, come on. Wie ist da die ethische, unabhängige Einschätzung unseres unabhängigen Ethikberaters? Danke, vielen Dank. Auch ein nicht unabhängiger Ethikberater kann natürlich theoretisch ein guter Ethikberater sein. Hat der iBorder Control Ethikberater gute Arbeit gemacht? In den Dokumenten ist so viel geschwärzt, wir wissen es nicht. Und das genau ist das Problem. Wir, also die das alles bezahlen müssen, wissen von außen nicht, ob die interne Kontrolle der europäischen KI-Forschungsprojekte funktioniert. Wir wissen nur, bei iBorder Control wurden die EU-Ethikregeln nicht eingehalten. Leute, wir sind doch in Europa, wir sind ein bisschen pingelig in Ethikfragen. Seit 1945. Okay, 90 waren auch ein bisschen schwierig und davor und danach auch ein bisschen. Aber Friedensnobelpreis! Bewahre Europa! Ja, okay. Hey, Ethik ist nicht einfach nur ein Schulfach, das man nimmt, wenn man keinen Bock auf Reli hat. Nein, Ethik ist wichtig. Naja, egal. Unter ethisch problematischer KI-Technik leiden in Zukunft sowieso zuallererst mal die Ausländer und nicht wir Nicht-Ausländer. Und damit hallo bei Nestor. Forschungszeitraum 2021 bis 2023. EU-Fördersumme 4.999.578,13 €. Damit keiner auf die Idee kommt zu sagen, die EU hätte 5 Millionen bezahlt. Nestor ist, na klar, die Abkürzung für An Enhanced Pre-Frontier Intelligence Picture to Safeguard the European Borders. Nestor, es macht Sinn. Akronyme kann die EU. An Enhanced Pre-Frontier Intelligence Picture to Safeguard the European Borders. Logisch, dass das Nestor heißt. Aber was heißt das genau? Kann das vielleicht mal jemand so erklären, dass man dabei nicht einschläft? Μετανάστες καταφέρνουν και φτάνουν στη χώρα μας μέσω του Εύρου. Τρέχουν στα χωράφια για να κρυφτούν. Δεν ξέρουν όμως ότι κάθε κίνησή τους καταγράφεται και η τεχνολογία γίνεται η σκιά τους. Αστυνομικός φορώντας έξυπνα γυαλιά παίρνει απευθείας εικόνα από το πεδίο. Βλέπει μπροστά του στον τρισδιάστατο χάρτη κάθε βήμα των αλλοδαπών. Αμέσως κατευθύνει το μη επανδρωμένο όχημα, το οποίο έχει ενσωματωμένη κάμερα, αλλά και τις επίγειες δυνάμεις στην περιοχή που κινούνται οι μετανάστες. Εντοπίζονται και συλλαμβάνονται. Migranten entdecken und mit Bodentruppen festnehmen. Ja, okay, es war auch alles nur ein Test, keine Sorge. Was mich aber viel mehr interessiert, ey, wie geil sind bitte Fernsehnachrichten in Griechenland? Ey, mitschreiben, liebes Tagesschau-Team. Ey, Helge Fuß, so geht modernes Infotainment. Bonn. Nur eine Frage hätte ich noch. Hat das EU-geförderte KI-Forschungsprojekt Nestor irgendwelche Risiken, von denen wir, die das bezahlt haben, vielleicht vorher wissen sollten? Die identifizierten Risiken fallen in die folgenden 3 Kategorien. Forschung, die Wissen und Technologien hervorbringt, die für Kriminalität oder Terrorismus genutzt werden könnten. Forschung, die die Entwicklung von Überwachungstechnologien beinhaltet, die Menschenrechte und bürgerliche Freiheiten beschneiden könnten. Forschung, die soziale oder verhaltensbezogene Profiling-Technologien entwickelt, die missbraucht werden könnten, um Menschen zu stigmatisieren, zu diskriminieren, zu belästigen oder einzuschüchtern. Ja, kaum Risiken, also kaum Risiken. Nur in den Bereichen Kriminalität, Terror, Beschneidung von Menschenrechten und bürgerlichen Freiheiten, Missbrauch, Stigmatisierung, Diskriminierung, Belästigung und Einschüchterung. Nestor hat ein fast so hohes Missbrauchspotenzial wie eine hessische Polizeiuniform. Ich bin seit 38 Jahren Polizeibeamter und musste mir in dieser Zeit nie Gedanken um meinen Arbeitsplatz machen. Das wird sich auch in Zukunft nicht ändern. Das gibt mir Sicherheit und Vertrauen. Mir nicht, mir nicht. Aber die Hochrisikotechnologie hessische Polizeiuniform ist ein ganz anderes Thema, das wir heute wirklich nicht schon wieder besprechen sollten im ZDF-Magazin Royal. Haben wir oft genug gemacht. Wir hätten uns die Risiken des mysteriösen EU-KI-Forschungsprojekts Nestor gerne noch mal ein bisschen genauer angeschaut. Aber leider sind in den Dokumenten die Stellen, in denen es um die konkreten Risiken von Nestor geht, komplett geschwärzt oder eher gegraut, ausgegraut. Hier. Und auch hier
Ja, eine Projektbeschreibung von Nestor, 177 Seiten lang und 169,5 Seiten wurden geschwärzt oder ausgegraut. Das gibt uns Europafans natürlich Sicherheit und Vertrauen. Und als wir bei der EU-Kommission nachgefragt haben, warum sind diese Dokumente geschwärzt, haben sie uns verraten, wir mussten es leider vor allem zensieren, um die kommerziellen Interessen der Forschungsteams zu schützen. Die kommerziellen Interessen der Forschungsteams schützen. Naja, diese KI-Forschungsprojekte sind alle abgeschlossen. Es ist Vergangenheit. In Zukunft wird alles besser. Diese Woche haben die EU-Mitgliedstaaten, also wir und die guten Ausländer, den weltweit ersten umfassenden Rechtsrahmen für künstliche Intelligenz verabschiedet. KI ja, aber keine Chance für Menschenrechtsverletzungen durch KI. Auch Menschen auf der Flucht können von der KI-Verordnung kaum Schutz erwarten. Der Einsatz von umstrittenen Technologien wie Emotionserkennung ist weiterhin erlaubt. Betroffene könnten in Zukunft mit Lügendetektoren an den Grenzübergängen überprüft werden, wie die EU sie bereits in einem Pilotprojekt getestet hat. Ausgenommen sind auch KI-Systeme, die ausschließlich für Forschung und Innovation verwendet werden. Oder wie Ursula von der Leyen sagt: Our number one priority is to ensure AI develops in a human-centric, transparent and responsible way. Human-centric, transparent and responsible. Transparent, verantwortungsvoll und menschenzentriert. Und wenn Europa als Mensch gilt, das steht eben im Kleingedruckten, das müssen Sie gar nicht so genau durchlesen. Vertrauen Sie einfach der EU-Kommission. Das machen wir natürlich nicht. Wir wollen darum gemeinsam mit Algorithm Watch... Eingang Foyer West. Christian Privat hat deine Krokodile gefressen. Ach so. Willst du neue bestellen? Ja, Hals Maul. Hals Maul wird angerufen. Ach so. Wir wollen gemeinsam mit Algorithm Watch jetzt mal versuchen, verantwortungsvoll Transparenz zu schaffen in Sachen KI-Forschung in Europa. Machen Sie darum gerne mit, durchstöbern Sie unsere Recherche, lassen Sie sich die internen EU-Dokumente mal selber in den Kopf rein. Lesen Sie das alles selber durch. Wir starten jetzt unser KI-Forschungsprojekt. Ein großes KI-Forschungsprojekt von Algorithm Watch und dem ZDF-Magazin Royal mit dem griffigen Namen Forensic Untersuchung of Cool European KI Concepts through an Open Source Research bei funky FernsehzuschauerInnen. Let's have a PDF-Party. Party mit I, kurz Fuck Off AI. Fuck Off AI. Besuchen Sie gerne unsere Forschungswebsite fuckoffai.eu. Ich verspreche Ihnen, die ist human-centric, responsible und transparent. Und anders als in der EU dürfen alle Menschen mal reingucken und alle Menschen mitmachen. Fuckoffai.eu. Viel Spaß beim Forschen.